Hallo und herzlich willkommen zur ersten Folge von Pimp My Groove. Bei Pimp My Groove möchte ich euch zeigen, wie ihr eure Grooves aufbessern, verändern oder anders klingen lassen könnt. In der ersten Folge geht es um den Rimclick oder auch Sidestick genannt. Variante Nummer 1 vom Sidestick ist, wir ersetzen den Backbeat von der Snare durch einen Sidestick. Das heißt, wir bekommen einfach einen anderen Sound. Dafür müsst ihr einmal die Position checken von dem Stock. Am besten wird er umgedreht und dann muss man einfach mal ausprobieren, wo klingt der Stock am besten. Wenn ihr die richtige Position gefunden habt, könnt ihr die entweder mit einem Bleistift markieren oder einfach gut merken und dann geht es auch schon los. Ihr könnt beliebige Grooves trommeln mit Backbeat auf 2 und 4 oder auch andere Beats und anstatt der Snare wird einfach dieser Rimclick gespielt. Mit dieser Variante wird auch oft ein Clave-Sound imitiert, der vor allem in der lateinamerikanischen Musik verwendet wird, wie zum Beispiel Bossa Nova. Die zweite Möglichkeit, diesen Rimclick zu nutzen, ist die Kombination aus diesem Rimclick und einem normalen Snare-Schlag. Damit können wir hauptsächlich so Clap-Sounds imitieren. Wenn ihr dabei den Backbeat mit der Snare, also die rechte Hand, weiter außen spielt, haben wir etwas mehr von diesen Clap Sounds. Wenn die rechte Hand mehr in der Mitte spielt, bekommen wir mehr Snare Sound. Bei dieser Variante kann man auch mit der linken Hand dann Ghostings zuspielen als Sidestick. Also ganz leise Schläge, die sich dann abheben von den lauten Schlägen. Das war es auch schon für die erste Ausgabe von Pimp My Groove. Ich wünsche euch viel Spaß beim Üben und Ausprobieren. Bis zum nächsten Mal.